Ja Leute, es geht weiter im Highlight zurück bei Pokémon Legend Arceus. Ich glaube, wir sind jetzt bei Folge Nummer 75, also schon ziemlich krass. Und dabei haben wir mittlerweile auch schon alle möglichen Reit-Pokémon bekommen. Und es fehlt nur noch ein einziger König zum Besänftigen. Also man kann sagen, wir sind schon relativ gut durch mit dem Spiel, wa? Trotzdem gibt es noch ein paar Dinge zu tun hier. Unter anderem natürlich auch hier mitunter. Und noch ein paar coole Pokémon und so, die man vielleicht bei denen auch mal entwickeln könnte. Vielleicht auch nicht, mal gucken. Erst einmal muss ich noch ganz kurz noch fertig sortieren, wa? Denn wir waren ja zum Teil ein bisschen übermütig in der letzten Folge mit neuen Pokémon. Natürlich jetzt erstmal noch ganz kurz gucken, was wir da alles machen können. Ja, das muss ich nochmal sortieren, warte mal. Barschuft sind sowieso 9 Pokémon. Okay, 2 weibliche, noch kein männliches. Interessant. Für männliches ist ein weibliches Carpador. Ich muss noch ein paar Mal Platzschein einsetzen und einen Pokédex-Eintrag. Dazu später aber mehr. Dann gehen wir mal in die Psychobox. Wo auch immer die schon wieder war. Ah, hier. Passt sogar. Hier haben wir männliche und weibliche. Zwar nur ein einziges weibliches, aber soll momentan mal reichen. Dann können wir dich eigentlich schon mal mitnehmen. Evoli, du gehörst hier sowieso hin. Der Rest passt soweit auch. Wo haben wir unsere Elektrobox? Hier. Mit Elekid und Electek. Das ist ja nicht das Electek, was ich mal meinte. Ne, das ist nicht das Elite-Electek, was haben wir? Schon umsortiert. Dann muss ich mal noch gucken, hier haben wir noch einen Ambitifel. Das gehört eigentlich hier rein. Okay, 2 weibliche, ein männliches. Das heißt, wir können theoretisch uns alle Formen der Weiterentwicklung, sprich von Salmagnis, können wir uns eigentlich auch so mit, man wollte schon fast sagen, heranzüchten, einfach entwickeln halt. Geronimatz. Haben wir da bisher erst 1? Nee, oder? Nee, aber wir haben keinen Platz mehr für Normal-Pokémon. Super. Okay, aber warte mal, nochmal 1. Das war ein weibliches, okay. Die weiblichen scheinen es öfter zu geben, als die männlichen, interessant. Hier haben wir männlich und weibliches. Sehr gut, sehr gut. Quiekel habe ich noch gar keins, war, wenn wir mal so auf. Keifel? Ja, Quiekel? Nö. Irgendwie auch leicht schräg. So, Freunde, ihr gehört hier leider nicht hin, aber was soll ich machen? Ich habe irgendwie keinen Platz mehr hier. Psycho. Wo war die Psychopoke schon wieder? Irgendwie war doch mal, hatte ich mal eins hier gefangen. Also, warte mal. Nein. So. Und das ist ja sogar ein Herrscher. Elite, ich sage immer Herrscher, sorry, das will glaube ich nicht mehr aus meinem Kopf rausgehen. Zum Glück habe ich die Box mal so genannt. Ach stimmt, das war ein Elite-Quiegel, was ich damals ja gefangen habe. Deswegen Elite Electek natürlich auch. Stromisierer fehlt leider immer noch. Okay. Das heißt, ich bräuchte mal eine weitere Normalbox. Muss fast schon die hier nehmen, wa? Und ja, keine Sorgen, wir machen in der Folge nicht nur Boxen, wir machen noch ein bisschen was anderes. Viel mehr anderes sogar. Muss mal gucken.
Natürlich gerne die Wasserboxen zusammen gehabt. Feuergift. Ja, wobei, Pflanzengift war immer so schlecht, weil es gibt ja auch einen gewissen Übergang, wa? Ja gut, hier noch sortieren mit Reihenfolge sogar nicht mehr machen, das ist jetzt Peanuts. Das will ich nicht irgendwie noch großartig Zeit verplempern. Hier, warte mal. Unser kleines süßes Zoroa. So, Geonimatz haben wir damit auch. Hier haben wir nochmal eins. Hier haben wir noch unsere beiden Elite mit Galagladi und Gardevoir, die natürlich richtig krass drauf sind. Die ja eigentlich einen Typ Psycho haben, wa? Plus Kampf vom Fee noch. Okay, gut. So, Freunde. Jo, hier haben wir eben noch ein paar Elite-Pokémon, künftig mal gucken kann. Mit entwickeln oder eben auch nicht oder wie auch immer, wenn wir das machen wollen. Den auch ins Team aufzunehmen, hast du nicht gesehen. Und eigentlich können wir sie jetzt schon mal ein bisschen dahin bringen. Warte mal, ich lege mal ganz kurz das Tornupto ab. Will ich damit hier noch ins Team nehmen als normal Psycho, den nachher vielleicht einen Waschaquill habe? Das ist so die Frage, die sich natürlich stellt. Also klar ist natürlich, wir müssen Viscago noch trainieren, entwickeln. Lege ich mal noch hier, das war ja die Elite-Box, wa? Bisher nehme ich einfach mal so noch mit. Machomai kommt jetzt mal, ist so ein Elite-Viech, aber jetzt keinen direkten Bezug zum anderen Pokémon. Redaxo Ursaluna, eventuell mal ein geiles Pokémon zum Mitnehmen, oder Kramchef. Also Elite, mal gucken. Ich könnte mal Quickel mitnehmen. Weil, warum nicht entwickeln, nicht wahr? Die anderen sind noch ein bisschen zu stark. Die sparen wir für später auf. Finonto ist schon fertig entwickelt. Elektrik geht nicht, weil ich keinen Stromisierer habe. Ich könnte mir zwar jetzt mal einen kaufen, war mit dem DP. Das haben wir noch nie gemacht. Können wir langsam mal, ja, wo man eigentlich nicht war. Wäre mal eine Option. Okay, dann. Die Pokémon hier. Wo ist meine Unlichtbox? Die Riolus. Die entwickeln, nee, das ist mir in dem Spiel nicht, ganz ehrlich. Die ganzen Zuneigungsdinger und so. So, Sneebel, Snibuna. Da wäre doch eine Option. Warte mal, warten die eigentlich für ein Wesen, mal fragen da, Freunde. Ja, eben, du hast natürlich ein negatives Wesen auf Angriff, ja? Das ist doch kacke. Das weibliche Sneebel ein bisschen besser. Ja, komm, wir machen aus dem weiblichen Sneebel, machen das Snibuna. Dankeschön. So, Freunde. Das heißt, ich muss mal kurz nochmal überlegen. Ich brauche erstmal einen Stromisierer. Items erhalten. So, dann haben wir noch einen im Petto, den haben wir auch. Schafsanzer nicht mehr, brauchen wir aber aktuell auch nicht. Düngersteine generell, ja, eben ein Eisstein, ja, eigentlich nicht mehr nötig, oder für einen Evoli zum entwickeln. Zum Glück mittlerweile nicht mehr. Jetzt mal eine Idee, warte mal, die Evolis. Warte mal, ich habe einen ja gut, ich habe einen Donnerstein, Wasserstein, Feuerstein. Wir können mal die ganze Evoli-Entwicklungsreihe machen. Nee, machen ein anderes Mal, komm. Schafklaue haben wir, Upgrade haben wir auch schon 2. Für keine einzige Dubios, die ist super. Verbindungsschraube auch noch 2. Für, keine Ahnung, Gengar zum Beispiel oder Simsala. Sind ja für die vor allem. Natürlich auch von Geowatze. Da haben wir vergessen. Schützer fehlt auch noch einer. Ein paar, machen wir sie aber genug. Ich kaufe mal den hier, komm. Dankeschön.
So, dann mal gucken, ne? Wir können ja eigentlich relativ viel entwickeln. Da würde Quickel gehen, Elektrik würde gehen. Da waren noch die beiden Scharfdinger von meiner Box. Hier muss man ganz kurz gucken bei Quickel. Das Wesen passt. Könnte auch mal Mammutel mitnehmen, wa? Warte mal, du brauchst erst einmal... Achso, warte mal. Doch, Antikkraft. Okay, er ist bereits im Team. Perfekt. Weil sonst wird Mammutel ein bisschen schwierig. So. So, wo habe ich die beiden Schafklauen? Alle verschieben? Jo, wenn auch alle brauchen. So, Freunde, genießen wir kurz unser Team. Denn bald schon wird es sich dramatisch verändern. Alter. Ja, red noch lauter. Alter, Größenunterschied zwischen Hisui und normal. Ja, es ist halt Elite, wa? Aber ganz ehrlich, das Nibel ist einfach trotz allem sehr klein. Das hat irgendwie nichts mit dem anderen, dem Rest zu tun. Das ist einfach nur generell winzig. Ja, okay. Mal zurück in die neue Pokébälle. Dankeschön. Und jetzt, Freunde, wird Zeit zu entwickeln. Achso, okay, direkt über X. Na super, Quickel wird noch größer. Käufe. Ja, durchaus. Durchaus groß, würde man behaupten, Freunde. Und jetzt wird's noch. So, jetzt. Und jetzt wird's noch größer. Mammutel. Ich will nicht wissen, wie fett du jetzt bist. Hallo? Nice to meet you. Na, wie geht's? Bitte nicht fressen, ja? Ich will gar nicht wissen, wie groß überhaupt so ein Elite-Garados wäre. Alter Schwede. So. Wenn ich ja vielleicht dich mal ins Team nehmen würde, muss ich erstmal gucken, was alles drauf hast. Ah, sehr gut, Pferdestärke drauf. Und Eissafthakel. Oh. Blizzard Antikkraft. Ne, haben wir keinen Bock drauf. Eissplitter. Ja, ich liebe die Attacke auf ihm. Das heißt, dann fehlt bloß noch eine coole, keine Ahnung, Gesteinsattacke vielleicht oder sowas. Als Coverage noch. Ja, wobei, wieso Gestein dann? Okay, Mammutel, das können wir durchaus ins Team aufnehmen, finde ich, Freunde. Elektrik. Den Magmaisierer. Feel free. Levoltec. Yes, Mann. Der hat sogar Feuerschlag schon drauf, obwohl... Doch, warte mal. Du bist doch schon eher vom... Gut, Wesen ist mir gerade egal. Der hat auch schon einen physischen Angriff. Ja, aber noch richtig im Kopf gehabt. Gut. Der physische Angriff. Ich nehme mal an, RB wir es hier sowieso nicht lernen. Donnerschlag, Feuerschlag. Donnerwelle. Ja, ich will sagen, ich darf eigentlich nicht nutzen. Aber sicher besser als ein Donner. Okay, jetzt mal temporär. Mal gucken. Kann man sich noch irgendwie einen Eishieb oder so beibringen. In den Bodenattack wäre noch geil. So. Dann, jetzt ist natürlich so mit der Schafklaue.
Bei Hisui Sneebel geht es tagsüber, bei den normalen Sneebel oder Johto Sneebel muss ich es nachts über machen. Dazu gleich... Ah, warte mal. Ganz vergessen. Wie groß bist du überhaupt? Leute brauchen eine neue Hütte. Die sind mir zu fett. Die kriegen nicht mehr unter. Alter, die Härte, die Elite-Pokémon, ganz ehrlich. Ein little bit übertrieben, aber egal. So. Hisui Sneebel wird zu Sneeboss. Wobei ich nicht verstehe, wieso man da von Hisui vormachen muss, dann da einfach generell sagen können, Sneebel, was sich tagsüber entwickelt wird, halt zu Sneeboss. So, du bist ja... Ja gut, Nahkampf macht natürlich Sinn. Gift-Typ sowieso. Was sind da noch? Unheilsklaue. Die Schwachstelle des Ziels wird eventuell vergift, paralysiert oder schläfrig gemacht. Aber eins von allen sowieso. Okay, das ist natürlich krass. Vor allem, wenn ich es wie gesagt irgendwie gerne auch zum Schwächen nutzen würde. Dann vielleicht irgendwie trotzdem noch... vielleicht sogar ein Schlitzer noch. Jetzt mal temporär. Würden sie dann am Hisui-Team super machen, ne? Alter, Angriff, ey. Initiative. Gut, ein bisschen eine Glaskanone war, aber... Hey, Kleiner. Hm? Sneebel darf er vorstellen, dein Vater. Alter. Also ein bisschen fett seid ihr schon, Freunde. Bitte erzähl mir mehr, ja gut. Warte mal, kann ich eigentlich... Kann sich hier drüben Nacht werden lassen, oder? Das geht doch, Freunde, das geht doch. Ja, natürlich können wir sich auch überlegen, statt jetzt Sneebel und so, man könnte irgendwie auch jetzt noch einen Elite Sneebel suchen oder so. Aber diese Johto Sneebel würde ich eh nur in Raum Zauberzauberungen finden, und bis ich dort mal eine Elite gefunden hätte. Ich meine, die könnte theoretisch auch als Elite-Pokémon dort spawnen, aber die Chance ist doch sehr gering. Sneebunna. Sehr gut. Also auch Gift-Typ drauf, warum auch immer. Dafür auch ein Eissplitter, wenn ich ihn mal so schlecht finde. Du bist natürlich Unlicht Eis, dann macht Nachttyp Sinn. Gift-Typ finde ich jetzt bei dir eigentlich nicht wirklich so wichtig. Eissplitter schon näher und irgendwie noch eine stärkere Eisattacke. Na ja, gut, komm, fürs erste reicht's mal. So. Sie noch etwas machen? Glaube nicht. War ich auch nicht. Nee, ist alles cool. Ja, ja, Freunde. Unser Team wächst und gedeiht. Wie könnte es anders sein, wa? So, wen davon nehme ich jetzt gerne mal fürs Erste noch mit? Also ich hätte jetzt mal gesagt... Warte mal, wir gehen ganz kurz in die Teambox. Ich habe mal gesagt, Sneebunna vorerst. Das ist zwar... Ja, Unlicht Eis ist zwar ein cooler Typus. Unlicht habe ich eigentlich genug, hä? Ich pack's mal in die Unlichtbox rein, komm. Meine Nase juckt mal wieder. Moment. Ah, sogar zweimal, krass. So, ganz kurz noch was trinken.
Das mir vielleicht sowieso überlegen. Auch hier mit Poschili und Garados in unserem Team haben möchte. Als optionale Team-Pokémon halt. Voltega generell schon. Können wir hier in der Elektrofront so vorstellen. Amutel generell. Ich habe sogar gesagt, war sogar per sofort. Packst man hier hin, weil wäre von dem ja auch Boden. Weil hier eigentlich auch war. Fehlt irgendwie noch ein Hisui Eistypus, fällt mir mal so auf. Dahin. Wobei, meckert er hier sowieso falsch. Genau, der müsste eigentlich hier hin. Komm, nehmen wir Kramchef mit. Viscago, ja, zum Entwickeln, haben wir schon mal erwähnt. Dann noch ein bisschen zu stark unterwegs, lassen wir noch Ursaluna. Noch nie dabei gehabt. Hotel Knackrack. Der Magneson. Speziell wäre nicht so schlecht, ja. Ja, dann passt der hier besser. Liga gerade Luxtra, ja, mit Elevoltig und so im Vergleich. Wird schwierig. Muss ich aber sonst mal dann offscreen mal ein bisschen mehr überlegen und mal ein bisschen sortieren und so. Shelrox ist eh noch ein bisschen unterlevelt. Nehme ich ihn noch mit, komm. Also irgendwie 2 Stahlpokémon dabei. Denke sogar 3 mit Viscago. Ne, will doch ein bisschen zu viel des Guten. Die sind aber schon zu stark. Wobei Tornupta eigentlich auch, hä? So, dann haben wir hier noch ein paar Elite-Pokémon, die dann auch für später mal sich zu überlegen. Denkt da vor allem an Galagladi und Gardevoir. Die ich sehr gerne dabei hätte. Und Lucario sowieso. Hier muss man ganz kurz gucken, das irgendwie gefällt mir das so nicht. Wo ist eine Aurasphäre? Dankeschön. Ups. Hast du irgendwie noch was anderes Geiles dabei? Tempohieb ist zwar nie verkehrt, aber Patronenhieb, gut, spielt nicht so eine Rolle. Das war also eigentlich identisch. Wie sehen deine Werte aus? Ja, wir schon eher auf Spezialangriff austendiert, dachte mir schon. Ja, kann man noch nein, Knirsche wollte ich so. Auch den dann für später. 400 muss eigentlich unbedingt sein, aber was, dann mache ich es mal. Wenn ich noch komplett übersehe, mache ich das mal so, komm. Ja, ich glaube, es reicht fürs Erste. So. Was hat die Zeit? 23 Minuten, eigentlich schon vorbei. So schnell kann es gehen, Freunde. Müsste eigentlich unser Team auch noch mit neuen Attacken updaten. Ja, muss bei Viscago sowieso machen, also. Weil da manchmal noch. Oh, Piondragi, hä? Lieber Auflauf. Irgendwo ein bisschen Regen, wäre natürlich ganz praktisch. Nee. Ja, guck ich mal hier hin. Ich muss eh die einen noch finden, dann passt das schon. Ich warte mal noch, bis es regnet, dann können wir eben Viscago noch entwickeln. Das könnte so ein bisschen dauern. Ja, die Hauptstelle Items her. Wisst ihr was? Wir machen es anders. Das Regen ist, das mache ich da offscreen. Also wir darf immer wieder ein bisschen pennen, wie es halt regnet. Da können wir das im nächsten Part dann Viscago entwickeln. Jetzt würde ich doch lieber erst einmal. Das machen wir nachher. Also in dem Fall auch im nächsten Part dann.
Was im Forstland, Spuren ins alten Dorf, weiß im Forstland und so. Schon ein bisschen die späteren Quests, war bis auf der hier. Ja komm, mach mal das hier. Das Gebiet ist zum Glück jetzt nicht so groß. Oh. Elite-Miliza. Okay. Ah. Ja, aber ist eigentlich blau. Versuch's mal schnell von hier aus. In der Regel hat er mit dem Vermissten suchen so eigentlich besseren Erfolg. Ah. Hä? Ist so nah? Autsch. Weißer Pilzerflauf, hier will Hackfleisch aus mir machen, zu Hilfe! Was? Ernsthaft jetzt? Der Pilzauflauf, hat das ernsthaft gesagt? Warum hat sie so starke Paras? Weil ich ja selber Paras, ey. Die falschen Pokémon dabei. Ja, eigentlich nicht. Alexander wäre eine Option. Ich setze mal Kramschiff ein, haben wir noch nie gemacht. Oh, ein Schlitzer, Alter. Gar nicht mal so übel. Schade, eigentlich Urort einsetzen müssen, ich Trottel. Gar nicht gesehen, dass ich den Move drauf habe. Was war das gerade? Leute. War nicht geplant. Ein bisschen sad irgendwie. Tja. Interessant war es ja auf eine Art und Weise. Eigentlich sogar hier in der Nähe. Das Elite Parasek. Was zwar fangen könnte, aber ganz ehrlich, ich zerstöre es lieber. Mit der Kraft der Kreuzschere. Dankeschön. Leistungskies. Das finde ich mies. Psiana. Wenn es schneller wird. Ebebomber. Geh mal auf Mangelsohn. Er hat's nötig. So.
Schade, ich dachte, wenn ich irgendwie immer wieder ihn rufe, könnte ich vielleicht irgendwie höher steigen oder so. So funktioniert das. Okay, so wird es funktionieren. Perfekt. Dankeschön. So, Freunde, wenn wir sagen, das war's für heute. Wie gesagt, ich werde jetzt offscreen mal so lange warten, bis es regnet. Dann können wir nächste Folge Viscago entwickeln. Wenn wir sagen, gehen wir zurück und werden noch ein bisschen gucken, wie wir dann unser neues Team aufstellen wollen. Auch bezüglich Movesets und so. Dass da irgendwie was großartig ändern wir. Kramchef vielleicht dabei haben. Ursel Lune wäre vielleicht mal so eine Idee. Also ich überlege, ob ich irgendwie die 4 mal dabei haben will. Mir vielleicht auch Gedanken machen, wie wir schon Geronimat entwickeln sollen, für Wascherquillen das mitnehmen, obwohl Kramchef noch gar nicht dabei gehabt war. Wenn gerne mal eine Chance geben. Ursel Lune wäre eigentlich sowieso cool, mal so viel dabei zu haben. Ja, wir gucken mal, wa? Das will jetzt mir das nächste Mal zurück bei Pokémon Legend Arceus. Bis dahin, ciao zusammen.